Moin Moin, willkommen zurück bei Wildsing und einer Diskussion für euch. Und zwar das Diskussionsthema ist, haben Bands heute noch Obla-di-Obla-da-Songs? So viel ist es erstmal sehr kryptisch, das ist aber die Kernfrage. Ich erkläre es euch. Bei uns in der Familie, wir kommen ja alle irgendwie fast aus der Rockmusik in der Familie, von meinem Vater so ein bisschen abgekupfert. Und gibt es diesen Terminus Obla-di-Obla-da-Songs. Und das basiert natürlich auf dem gleichnamigen Song der Beatles. Ich habe hier mal das weiße Album rausgeholt, das ist jetzt das weiße Album. Und da gibt es tatsächlich den Song drauf, den kennt man auch, Obla-di-Obla-da. Ich habe mal zum besseren Symbolik das Beatles Nummer 1 Best of Ding rausgenommen. Auf jeden Fall Obla-di-Obla-da-Songs. Wir finden nämlich alle, Beatles haben sehr, sehr gute Songs gemacht. Nicht so gut wie die Stones, aber haben sehr, sehr gute Songs gemacht. Grandiose Musiker, erfolgreichste Band des Planeten. Und die haben auch ein bisschen das, ein bisschen dies. Nicht jeder Song ist gleich gut. Aber die haben diesen Song Obla-di, Obla-da. Ich weiß nicht, ob ihr den instant im Ohr habt. Ich habe ihn leider instant im Ohr. Und der hat Obla-di, Obla-da, na, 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 life goes on. Und der ist so flach. Ich meine, das eins, was noch flacher ist, ist Yellow Submarine. Aber der hat wenigstens irgendwie ein bisschen Gag. Der ist auch von Ringo Starr. Aber Obla-di, Obla-da ist wirklich, dass du denkst, was zur Hölle soll der Scheiß? Das ist einfach stumpf, es ist platt, es hat keine Tiefe, es ist scheußlich. Es ist wirklich ein scheußliches Lied. Und es ist dann per Definition innerhalb des Musikkosmoses von den Beatles einfach ein Song, der raussticht auf negative Weise, weil der nicht reinpasst, weil er flach, weil er blöd ist. Das ist ein Obla-di-Obla-da-Song. Und das gibt es bei uns in der Familie so ein bisschen als Gag. Das ist so der Obla-di-Obla-da von. Das ist dann der Terminus, der verwendet wird. Und tatsächlich gibt es dann ungefähr in demselben musikalischen Zeitraum, Wirkungszeitraum von zwei anderen Bands, wo wir auch immer ganz klar familiär sagen, das sind die Obla-dis, Obla-das von denen. Und da will ich die beiden Beispiele natürlich auch nennen, weil das halt auch 50, 60 Jahre hinter uns liegt. Das ist einmal von Molina, von CCR. Molina. Ein scheußliches, plattes, dummes Lied. Wirklich richtig doof. Und natürlich von, ich meine, Simon Garfunkel. Lucilia, you're breaking my heart, you're breaking my heart. Auch richtig platt, doof. So, und das ist für uns in der Familie, wie wir das benutzen, der Obla-di-Obla-da-Song. Das sind diese drei Paradebeispiele, namensgebend natürlich Obla-di-Obla-da. Und ich habe mich gefragt, gibt es das heute, oder bei der Musik, die wir hier so zelebrieren und machen und tun, gibt es diese Art von Songs heute auch noch? Und da bin ich noch nicht so richtig auf den Nenner gekommen, da bin ich jetzt auch von euch natürlich auf Input gespannt, denn es ist ja doch Tatsache so, wir in der Familie mit meinen ganzen Brüdern und so, wir wissen genau, was wir damit meinen mit Obla-di. Ein platter, flacher Song, der irgendwie das Ganze bricht, eigentlich die ganze Tiefgründigkeit oder die aufwendige Komposition, die Beatles, CCR, Simon Garfunkel, die konnten tolle Emotionalitäten, die konnten tolle Songs schreiben, alle drei, auf ganz eigene Weisen. Ich mag sie alle, ne? Aber was die da mit diesen drei einzelnen Songs so platt und stumpf und doof, was die da gemacht haben, uff. So, und da bin ich mir die ganze Zeit die Frage, welche Bands gibt es da noch, die letztlich so eine Art Obla-di-Obla-da-Songs haben? Gibt es sowas von, müssen wir jetzt nicht komplett zeitgenössisch sein, von Running Wild? Gibt es sowas von Wasp, von Iron Maiden? Und ich bin da irgendwie auf keinen Nenner gekommen. Es ist tatsächlich so, dass ich denke, nee, also intuitiv erstmal gibt es das, weniger nicht. Das war vielleicht ein 60er-Jahre-Phänomen. Rolling Stones haben auch so einen Song, weißt du. Und ich wette, Led Zeppelin und Deep Purple kriegen wir auch noch auf so einen Song. Oder The Doors haben definitiv so einen Song. Und ich liebe meine Doors, ne, absolut. Aber es ist halt, dann haben die so einen stumpfen Blödsong dabei, der ja irgendwie poppig ist und zugänglich. Und der ist vielleicht was für, ich weiß nicht, ich habe keine Ahnung wofür. Ich weiß auch nicht, wie man die gut finden kann. Aber gibt es das auch auf unsere Musik, auf das, was wir so schätzen, rumgemünzt, ne? Haben Iron Maiden, haben Judas Priest einen Song, der einfach mit dem gesamten Konzept bricht, der stumpf und blöd ist, nur damit der ganz leicht mitzusingen ist oder mitzugrölen oder irgendwie einen sehr stumpfen Wiedererkennungswert hat, wo einfach was geopfert wurde und stumpfe Komposition, um, ja, ich weiß es nicht, irgendwie einen kurzen Lacher zu haben vielleicht, keine Ahnung. Und wenn man das halt von denen, ich habe jetzt ja vor allem die Metal-Klassiker genannt mit Priest, Maiden, Running Wild, Weiß der Henker, Saxon, können wir über alle reden letztlich. Aber gibt es das natürlich auch noch vielleicht im Black Metal? Gibt es das im Viking Metal? Gibt es so, wo man denkt,
Also alles geil, ne? Nur dieser eine Song, was soll die Scheiße? So. Vielleicht gibt es das, vielleicht nicht, ne? Also ich habe das bei manchen Bands, und die dann plötzlich mal so ein. Ich kenne Horror-Punk-Band, so. Und die singen meistens Englisch. Und dann haben die mal so einen Deutschen dazwischen gehabt, weil wir wollen mal was Neues probieren. Das war richtiger Müll. Das war so ein bisschen Opladi, Oplada-mäßig. Ohne jetzt Namen zu nennen, groß. Aber ne, wenn man so dieses Konzept bricht und nur für so einen schnellen Dingens, ich glaube tatsächlich, das könnte so ein Phänomen sein, wenn man einfach mal eben mit allem bricht und wir machen jetzt mal einen deutschen Song und das kommt da halt voll stumpf doof rüber. Und ne, so. Aber gibt es diese Songs noch? Gibt es das bei aktuellen Bands? Fällt euch da was ein? Es ist natürlich erstmal die Frage, wisst ihr, was wir mit diesem Opladi-Oplada-Scheiß meinen? Weil es ist, ich meine, ihr kennt die Songs wahrscheinlich, ne? Das ist jetzt alles kein Hexenwerk, auch wenn nicht jeder so Oldie-Classic-Rock-mäßig vielleicht wie ich geprägt bin, aber Beatles sind uns ja ein Begriff und man kann jetzt auch nicht unbedingt kleinreden, was die für die Musikwelt getan haben, aber Queen's Quarter Revival, CCR oder Simon Garfunkel, das sind ja riesenpopuläre Künstler, man kennt ja im Normalfall was, aber dass die diese Ausreißer, diese stumpfen, blöden Ausreißersongs haben, wie ich nenne, die Opladies, Opladas dieser Welt, ich glaube, dass es das Phänomen noch gibt und mich würde sehr interessieren, also mir will intuitiv nichts einfallen, tatsächlich. Und ich werde auch im Nachgang natürlich nochmal nicht gehen, aber es ist so ein bisschen auch, ja, die Frage an euch, was gibt es da noch, was habt ihr da in petto, was fällt euch ein? Und das halt von möglichst populären Künstlern, weil da wird es natürlich witzig und spannend. Wir reden hier von den Beatles, von Queen's Clearwater Revival, von Simon Garfunkel, die haben zusammen 2,5 Milliarden CDs verkauft. Wahrscheinlich und oder Platten, keine Ahnung, aber ihr wisst, was ich meine, vielleicht auch nur 2 Milliarden. Beatles allein haben 1 Milliarde, aber es ist so, dass gerade bei den großen Bands umso witziger wird, wenn die diese Ausreißer, diese seltsamen Ausreißersongs einfach ja haben. Bei Manowar könnte ich mir vorstellen, dass es sowas gibt. Die haben sowas wie Herz aus Stahl mal gemacht. Aber bei denen ist zuletzt zumindest alles opladi oplada. Insofern trifft es da auch nicht ganz zu. Wir reden ja von Bands, die eigentlich richtig gut sind, die einfach in sich stimmig sind, die einfach ja passen in ihrer Gesamtheit, aber da halt irgendwie mal so einen Ausreißersong haben. Also die Frage an euch: Was fällt euch an Opladies, Opladas dieser Welt ein? Gerade von ja, Metal-Bands, gerne auch aktuellen, müssen natürlich eine gewisse Größe haben, denn sonst macht es keinen Spaß, sonst ist der Ausreißer nicht krass genug, finde ich. Und gibt es die bei Iron Maiden, Priest, Running Wild, Saxon, Motorhead meinetwegen? Und das sind jetzt alles nicht mega, aber wir können da gerne auch über die Foo Fighters reden. Also, ihr wisst, was ich meine, ne? Also, gibt es diese krassen Ausreißersongs heute noch? Und welche fallen euch da ein? Wir können auch gerne über Immortal und oder, ich weiß es nicht, Summoning reden. Da gibt es keine Opladies, Opladas. Lege ich mich jetzt mal fest. Ihr wisst aber, worauf ich hinaus will. Die Frage ist, was fällt euch dazu ein? Habt ihr solche Songs? Wisst ihr auch, was ich meine mit diesen Opladi, Opladas-Songs? Und da bin ich jetzt sehr gespannt, was da kommt. Tippt fleißig ein, ich bin gespannt, ob euch dazu was einfällt, falls ihr noch Erklärungen bedarf. Ich hoffe, ich konnte das ja ordentlich kommunizieren, was ich mit Opladi Oplada meine. Aber mal sehen, mal sehen. Ja, ich bin sehr gespannt, was da kommt. Vielleicht fällt euch was ein. Ich werde im Nachgang jetzt auch nochmal sinnieren und dann fällt mir vielleicht was ein. Aber tatsächlich bin ich sehr gespannt, was von euch da kommt. Also ja, fällt euch dazu zu diesem Thema was ein? Mal sehen. Ich bin gespannt, ich bin gespannt. Tipp fleißig ein. Ja, like das Video oder dislike, falls es euch nicht gefallen hat. Ist dann halt so. Abonniert den Kanal, falls ihr noch nicht habt. Wir haben hier eine Menge seltsamer Fragestellungen und so weiter. Ansonsten, wie gesagt, ich bin auf die Kommentare gespannt. Ich werde wie immer auf alles reagieren. Zumindest werde ich es versuchen. Und ja, wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dahin, ciao, ciao.